Die waren gezogen über das Meer. Nach Glück und Gold stand ihr Begehr. Drei wilde Gesellen vom Wetter gebräunt und kannten sich wohl und waren sich Freund. Sie hatten gegraben Tag und Nacht, am Flusse die Grube, im Berge den Schacht, in Sonnengluten und Regengebraus, bei Durst und Hunger hielten sie aus. Und endlich, endlich, nach Monden voll Schweiß, da sahen aus der Tiefe sie winken den Preis. Da glühte sie an, durch das Dunkle so hold, mit Blicken der Schlange, das feurige Gold. Sie brachen es los aus dem finsteren Raum, und als sie fassten, sie hoben es kaum. Und als sie's wogen, sie jauchzten zugleich, nun sind wir geborgen, nun sind wir reich. Sie lachten und kreischen mit jubelndem Schall, sie tanzten im Kreis um das blanke Metall, und hätte der Stolz nicht Bezehnte gelöst, sie hätten's mit brünstiger Lippe geküsst. Sprach Tom der Jäger, nun lasst uns ruhen, Zeit ist, auf das Mühsal uns gütlich zu tun. Geh, Sam, und hol uns Speisen und Wein, ein lustiges Fest muss gefeiert sein. Betrunken schlenderte Sam dahin, zum Flecken hinab mit verzaubertem Sinn. Sein Haupt umnebeln, beschlichen ihn sacht, Gedanken, wie er sie nimmer gedacht. Die anderen saßen am Bergeshang, sie prüften das Erz und es blitzt und es klang. Sprach wild der Rote, das Gold ist fein, nur schade, dass wir es teilen zu dreien. Du meinst? Je nun, ich meine nur so. Zwei würden des Schatzes besser froh. Doch wenn, wenn was? Nun nehmen wir an, Sam wäre nicht da. Ja, freilich dann. Sie schwiegen lang, die Sonne glomm, und gleist um das Gold, da murmelte Tom. Siehst du die Schlucht dort unten? Warum? Ihr Schatten ist tief und die Felsen sind stumm. Versteh ich dich recht? Was fragst du noch viel? Wir dachten es beide und führen's ans Ziel. Ein tüchtiger Stoß und ein Grab im Gestein, so ist es getan und wir teilen allein. Sie schwiegen aufs Neu, es verglühte der Tag, wie Blut auf dem Golde, das spätrot lag. Da kam er zurück, ihr junger Genoss, von bleicher Stirne der Schweiß ihm floss. Nun her mit dem Korb und dem bauchigen Krug, und sie aßen und tranken mit tiefem Zug. Hei, lustig Bruder, dein Wein ist stark, er rollt wie Feuer durch Bein und Mark. Komm, tu uns Bescheid, ich trank schon vorher und sind vom Schlafe die Augen mir schwer. Ich streck ins Gelüft mich, nur gute Ruh und nehm den Stoß und den dazu. Sie trafen ihn mit den Messern gut, er schwank und glitt im rauchenden Blut. Noch einmal hob er sein blass Gesicht. Herr Gott im Himmel, du hältst Gericht! Wohl um das Gold erschluget ihr mich, wie euch, ihr seid verloren, wie ich. Auch ich wollte den Schatz allein und mischt euch tödliches Gift an den Wein.